Ja. Ja? Ja, Franz, dann lieferst du das Kindergartenfest. Ja. Hey, jawohl. Johann, du machst die Hüttenparty. Jawohl. Das gibt's doch net. Das gibt's doch net. Warum immer ich? Ja, Sebastian, und du lieferst bitte das Feuerwehrfest. Ja? Das ist doch einfach net fair. Ja, was ist schon fair, gell?